Hallo, ich bin Clara, Deutschlehrerin und TELC-Prüferin. Wenn du hier bist, dann möchtest du sicher dein Deutsch verbessern. Und das ist großartig. Aber lernst du auch richtig? Oder stellst du in letzter Zeit fest, dass du auf einem Plateau bist und einfach nicht weiterkommst? Dann könnte es daran liegen, dass du vielleicht nicht richtig lernst. In diesem Video werde ich daher über 10 häufige Fehler sprechen, die viele Deutschlernende machen. Und natürlich, wie du sie ganz einfach vermeiden kannst. Diese Tipps helfen dir, schneller Fortschritte zu machen und sicherer auf Deutsch zu kommunizieren. Also, lass uns gleich loslegen. Fehler Nummer 1. Direkte Übersetzungen aus der Muttersprache. Einer der häufigsten Fehler beim Deutschlernen ist, Sätze direkt aus der Muttersprache ins Deutsche zu übersetzen. Das führt oft zu grammatikalisch falschen oder unverständlichen Sätzen, weil sich die Satzstrukturen zwischen den Sprachen leider unterscheiden. Und natürlich benutzt man manchmal auch das falsche Vokabular. Wie du diesen Fehler vermeidest? Versuche auf Deutsch zu denken und die Sätze direkt in der Zielsprache zu formulieren. Arbeite mit Beispielsätzen und lerne typische deutsche Satzstrukturen, anstatt Wort für Wort zu übersetzen. Das kannst du nur erreichen, wenn du in die Zielsprache eintauchst, viel liest und generell deutsche Inhalte, ob im Fernsehen oder auf Netflix oder im Radio konsumierst. Ist doch eine ganz angenehme Art zu lernen, oder? Kommen wir zu Fehler Nummer 2. Der falsche Gebrauch von Artikeln. Artikel sind im Deutschen sehr wichtig, aber auch knifflig zugegebenermaßen. Viele Deutschlernende verwechseln die Artikel der, die und das oder lassen sie sogar manchmal ganz weg. Das führt natürlich zu Problemen, wenn es um die Grammatik geht. Wie du diesen Fehler vermeidest? Lerne die Artikel immer zusammen mit dem Nomen. Erstelle dir Karteikarten oder nutze Apps, die dir helfen, die Artikel mit den Nomen zu verknüpfen. Eine weitere gute Methode ist es, deutsche Texte laut zu lesen und bewusst auf die Artikel zu achten. Oder auch, wenn du der analytische Denker bist, ein paar Regeln für dich zu lernen. Zum Beispiel, dass bestimmte Endungen einen bestimmten Artikel verlangen. Dazu habe ich auch schon ein Video gemacht, das ich hier verlinke oder unten in die Videobeschreibung. Fehler Nummer 3. Komplizierte Satzstrukturen vermeiden. Viele Lernende neigen dazu, sich auf einfache Satzstrukturen zu beschränken, aus Angst, Fehler zu machen. Und am Anfang deiner Sprachreise ist das auch vollkommen empfehlenswert und in Ordnung. Wenn du allerdings schon auf einem höheren Sprachniveau bist, kann das den Sprachfortschritt leider etwas verlangsamen. Nämlich einfach, weil du immer beim Altbekannten bleibst. Und wie kannst du jetzt diesen Fehler vermeiden? Ganz einfach. Sei mutig. Trau dich auch komplexe Sätze zu bilden. Übe mit Relativsätzen, Passivkonstruktionen und Nebensätzen. Mit der Zeit wirst du sicherer und deine Sätze werden auch natürlicher klingen. Und mach dir keine Sorgen über Fehler, diese werden am Anfang passieren, aber nur so kannst du lernen. Fehler Nummer 4. Zu wörtliches Lernen von Vokabeln. Was meine ich damit? Ich meine damit, dass du Vokabeln nur als einzelne Wörter lernst, ohne sie im Kontext zu verstehen. Und das kann problematisch sein, denn viele Wörter haben mehrere Bedeutungen, die sich je nach Kontext in der deutschen Sprache ändern können. Außerdem stehen Wörter im Deutschen auch oft mit anderen Wortarten in Verbindung, zum Beispiel Verben mit Präpositionen oder Nomen mit Präpositionen. Wie du diesen Fehler vermeiden kannst? Nun, lerne neue Wörter immer im Kontext. Ich weiß, das hast du schon 10.000 Mal gehört, aber es ist wichtig. Schreibe ganze Sätze auf, die die Bedeutung des Wortes klar machen. Nutze auch Vokabelkarten mit Beispielsätzen, um die richtige Anwendung zu üben. Fehler Nummer 5. Angst vor dem Sprechen.
Viele Deutschlernende haben Angst davor, Fehler zu machen und trauen sich deshalb nicht, Deutsch zu sprechen. Und das kann ich sehr gut nachvollziehen. Also ich kann es sehr gut verstehen. Aber diese Angst kann deinen Fortschritt stark bremsen. Wie du diesen Fehler vermeidest, mach dir bewusst, dass Fehler ein natürlicher Teil des Lernprozesses sind. Suche nach Gelegenheiten, mit Muttersprachlern zu sprechen, sei es in Sprachtandems, Kursen oder Online-Foren. Je mehr du sprichst und die Sprache verwendest, desto sicherer wirst du. Und falls du doch zu schüchtern bist, führe in deinen eigenen vier Wänden, also bei dir zu Hause, einfach Selbstgespräche. Das hilft ungemein und ich habe das auch gemacht, als ich Fremdsprachen gelernt habe. Fehler Nummer 6. Grammatik isoliert lernen. Grammatikregeln auswendig zu lernen, ohne sie in der Praxis anzuwenden, ist wenig effektiv. Die Gefahr besteht darin, dass man die Regeln zwar kennt, sie aber nicht richtig in dem entsprechenden Moment anwenden kann. Es nützt dir also nichts, wenn du dich mit deinem Grammatikbuch hinsetzt und stundenlang Grammatikregeln lernst und sie alle im Kopf behältst, aber keinen korrekten Satz damit formulieren kannst oder sie vielleicht sogar gar nicht in den Kontext passen. Stell dir vor, du lernst Passivsätze und weißt aber nicht, dass es in manchen Situationen gar nicht möglich ist, Passivsätze zu bilden. Oder benutzt die sogar falsch, vielleicht die falsche Zeit oder vielleicht passt diese Grammatik auch einfach nicht in den Kontext. Wie du diesen Lernfehler vermeidest? Verwende Grammatikübungen immer in Verbindung mit praktischen Anwendungen. Schreibe eigene Sätze oder Texte und versuche, die gelernten Regeln aktiv anzuwenden. Sprich mit anderen und achte bewusst auf die Anwendung der Grammatik in Gesprächen. Hat diese Person gerade den Imperativ verwendet oder den Konjunktiv 2 und so weiter. Fehler Nummer 7. Mangelnde Wiederholung. Einmal gelernt und nie wiederholt? So funktioniert Sprachenlernen leider nicht. Und das weißt du. Ohne regelmäßige Wiederholungen vergisst man schnell, was man gelernt hat. Also lesen und dann das Buch zur Seite legen, bringt dich leider nicht weiter. Nur durch Wiederholungen kann man lernen. Wie du vermeiden kannst, diesen Fehler zu machen, ist einfach auf regelmäßige Wiederholungseinheiten setzen. Nutze Techniken wie die Spaced Repetition oder wiederhole deine Vokabelkarten und Grammatikübungen in festgelegten Abständen. So bleibt das Gelernte im Gedächtnis. Fehler Nummer 8. Vernachlässigung der Aussprache. Die Aussprache ist ein wichtiger Teil des Sprachenlernens, wird aber oft vernachlässigt. Viele Lehrer sagen, dass es erst einmal wichtig ist, die Satzstrukturen und wichtigsten Grammatikregeln zu beherrschen. Aber das sehe ich ein wenig anders. Man kann keinen Teil isoliert betrachten. Eine Sprache ist eine Mischung aus allem. Wortschatz, Grammatik und eben auch Aussprache. Denn eine schlechte Aussprache kann dazu führen, dass man schwer verstanden wird, auch wenn der Satz grammatikalisch korrekt ist. Und was viele nicht wissen, ist, dass wenn man die Aussprache nicht von vornherein korrekt lernt, sich diese Fehler bis in hohe Sprachniveaus festigen und das wiederum führt in Prüfungen zu Punktabzügen. Also, man muss das alles in einer Einheit zusammen lernen. Wie kannst du aber diesen Lernfehler vermeiden? Nun, arbeite gezielt an deiner Aussprache. Höre zwischenzeitlich deutsche Muttersprachler und imitiere deren Sprechweise. Nutze Sprachlern-Apps, die dir Feedback zur Aussprache geben. Oder nimm dich selbst auf und vergleiche deine Aussprache mit der eines Muttersprachlers. Speziell für die Aussprache habe ich auch einen Kurs entwickelt. Den Link findest du unter diesem Video. Fehler Nummer 9. Zu wenig Übung im Schreiben. Das Schreiben wird oft vernachlässigt, weil es zeitaufwendig ist und man sich unsicher fühlt. Dabei ist es eine der besten Methoden, um die Sprache zu festigen und Grammatik zu üben. Denn beim Schreiben hast du mehr Zeit zum Nachdenken und da kannst du dann auch auf grammatikalische Feinheiten achten und überprüfen, was du geschrieben hast, damit du es dann in einem spontanen Gespräch, wo du keine Zeit zum Nachdenken hast, richtig machen kannst.
Was kannst du also tun, um diesen Lernfehler zu vermeiden? Setze dir kleine Schreibziele, wie zum Beispiel ein tägliches Tagebuch auf Deutsch, das Verfassen von E-Mails oder das Schreiben von Kommentaren in Foren. Nutze Online-Plattformen, auf denen du Deutsch schreiben und Feedback erhalten kannst. Um das Ganze Korrektur zu lesen, kannst du natürlich auch ChatGPT oder DeepL nutzen. Und damit kommen wir auch schon zu meinem letzten Lernfehler, nämlich zu schnell aufgeben. Viele Lernende geben einfach zu schnell auf, wenn sie auf Schwierigkeiten stoßen. Sprachenlernen ist ein Marathon und kein Sprint. Es braucht Zeit und Geduld. Wie du diesen Fehler vermeidest, erinnere dich daran, dass jeder Lernfortschritt, egal wie klein er ist, ein Schritt in die richtige Richtung ist. Setze dir langfristige Ziele und feiere auch kleine Erfolge. Es ist wichtig, dran zu bleiben, also nicht aufzugeben und kontinuierlich zu lernen. So, das waren die 10 häufigsten Fehler beim Deutschlernen und wie du sie vermeiden kannst. Ich hoffe, diese Tipps helfen dir, dein Deutsch weiter zu verbessern und sicherer zu werden. Wenn dir dieses Video gefallen hat, dann gib mir doch bitte einen Daumen nach oben und abonniere meinen Kanal, um keine weiteren Tipps zum Thema Deutsch zu verpassen. Danke dir fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.